Sie lebt ein ganz anderes Leben als ich. Sag ein Termin ab, weil sie will mich sehen. Sag 3 Kunden ab, weil sie will mich sehen. Meine Jungs rufen an, jetzt muss ich leider gehen. Ich gucke nur einmal in ihr Gesicht. Sie muss nicht reden, ich kann sie verstehen. Mit der Gang in der Trap bis morgens um 10. Mein Double Cup Lean schmeckt nach... Что это за хуйня, блядь? Где клип, а?